Guten Morgen, meine lieben Brötli Bacher, und herzlich willkommen zu einem etwas ungewohnten Video. Und zwar werdet ihr vielleicht merken, hier innen wird es keinen einzigen Schnitt haben. Das Ganze ist eine Challenge vom Adi Totoro, da bin ich schön nominiert worden und ich bin hier in einem geheimen Studio, aber als Fragesteller habe ich dabei den Johnson und den Mark hinter der Kamera, sehen wir es leider nicht. Genau. Und sie werden mir jetzt Fragen stellen, ich muss die mit Ja oder Nein beantworten. Ich habe das vorher gefragt auf Instagram. Das müsste wohl sicher jeder wissen Bescheid. Und auf dem Community-Tab. Und die kommen jetzt vom Johnson, Mark. Ich werde anfangen. Noch, weil wir so gut vorbereitet sind, soll ich die Namen vorlesen von diesen Leuten? Nein, lass ich. Okay, also erste Frage. Verdienst du etwas durch YouTube? Nein, ich verdiene aktuell nicht durch YouTube. Okay. Spielst du League of Legends? Nein, ich spiele nicht. Absolutes Rotzspiel. Nein. Nein, ich habe nicht gespielt. Macht dir der Zustand von der Welt Sorgen? Ja. Gewissermaßen schon. Also unsere Wirtschaft ist ein bisschen im Arsch, unsere Weltpolitik ist schon ein bisschen im Arsch. Ja, Europa rückt irgendwie mehr nach rechts. Das ist so ein bisschen, ja, ein bisschen komisch, aber ja. Scheisse. Okay, gut. Bist du von Lyss? Ja, ich komme aus der Umgebung von Lyss. Hast du gern Sushi? Nein, ich bin Veggie und Sushi hat ja meistens mit Fisch zu tun, also für mich auch Fleisch, darum nein. Aber schon sonst absolut Rotz. Bist du eigentlich schon mal aus einer Bar, Schrägstrich Disco, Schrägstrich Club rausgeschossen worden? Nein, ich bin allgemein nicht so oft in Bars, Clubs, Discos, also nein, ich bin noch nie rausgeschossen worden. Also sind deine Eltern stolz auf dich? Ich glaub's. Ich glaub's, oder? Mutter, Vater, die schauen es wahrscheinlich. Bist du tätowiert? Nein, ich habe kein Tattoo und will vielleicht auch gar keins. Hättest du Bock mal auf einen eigenen Song? Oh ja, habe ich hure Lust drauf. Im Moment fehlt ein bisschen Zeit und ein bisschen das Talent dafür. Ich kann kein einziges Instrument spielen, darum. Genau. Bist du ein Kaffeetrinker? Ja, 2 Kaffees pro Tag mindestens. Du ja vegetarisch bist, könntest du dir auch vorstellen, vegan zu essen? Oder leben? Nein, wäre mir ehrlich gesagt ein bisschen zu stressig, weil Vegetarier sein, da verzichte ich schon recht auf viel und vegan ist nochmal eine Stufe höher, nein, glaube ich weniger. Bist du sportlich? Absolut nicht. Ich mache null Sport und war auch nie gewesen, obwohl ich das eigentlich machen sollte. Hast du schon mal selber deine Haare geschnitten? Nein, habe ich noch nie. Für das immer die gleiche Coiffeuse, also die schneidet meine Haare immer gleich. Das ist perfekt. Hast du schon mal in einem Laden etwas gestohlen? Nein, habe ich nie. Geht eigentlich der Meeresspiegel kaputt, wenn man in den See sticht? Oh, tut. Keine Ahnung, ja. Hast du schon mal in deinem Leben geduscht? Ja, logisch, jeden Und hast du Morgen. heute schon geduscht? Ja, jeden Morgen. Schaust du ASMR? Nein, Alter, kann ich gar nicht haben. Die Geräusche. Würdest du dich selber als gescheit bezeichnen? Nein, nicht unbedingt. Aber meine Noten sagen etwas anderes. Also, ja, hure angeben. Warte schnell, Schulter abstauben. Okay, der hat jetzt locker ausgeschnitten. Hassest du Adi Totoro? Nein, der Adi ist sehr lieb und macht sehr geile Videos. Okay, bist du zufrieden mit deinem Leben? Ja, mehr oder minder. Noch Wo? nie gehört, dass das jemand sagt. Mehr oder minder. Mehr oder Ah, minder? logisch. Mal klar, der Herr Minder kannst du dich fragen. Ah, okay. Oh, Mann. Könntest du dir vorstellen, YouTube beruflich zu machen? Also wenn es genug Geld würde geben? Könnte ich mir vorstellen, ja, obwohl es auch ein bisschen schwierig ist mit dem Finanziellen. Aber vielleicht so nebendran, auch noch mit dem Arbeiten, wenn man dort noch angestellt ist und das dann nebendran machen, wäre auch schon cool. Eine Frage, die mich selber persönlich auch recht interessiert. Werden in Zukunft noch mehr Videos mit allen zusammen, also Marc, Adi, Can, vielleicht auch mit Maelo kommen? Tatsächlich, lieber Marc, kommt etwas, ich glaube nächste Woche, wenn ihr das Video seht. Ah, okay. Wir haben schon etwas aufgemacht. Ah, okay. Willst du mal ein Fan-Treffen machen? Ich allein wahrscheinlich nicht, für das rentiert es nicht, aber wir haben mal zusammen eins mit dem König Marc gemacht. Von dem her wird es wahrscheinlich wieder irgendeins geben, aber ich persönlich wahrscheinlich noch nicht, für das bin ich zu klein. Hast du lieber Katzen als Hunde? Als Hunde? Ja, ich habe zwar beides, aber ich finde Katzen einfach sympathisch. Willst du mal eine Weltreise machen? Aktuell nicht. Nicht unbedingt. Kannst du gut Salsa tanzen? Nein. Ich bin zwar mal in einem Kurs von Schuh her, aber nein. Okay. Bist du ein Gamer? Ja, ich game relativ viel. Was game ich im Moment? Nein, Red Dead bin ich verdammt gespannt drauf, das game ich leider noch nicht. Findest du Marc einen geilen Siech? Absolut nicht, Alter. Richtiger Rotzkönig da. Wer ist schlimmer, Marc oder Can? Alter, Can. Hast du eine Lehre gemacht? Ich bin dran. Ich bin dran im 4. Lehrjahr. Kannst du Auto fahren? Jo, ich habe mein Permi gemacht vor 3 Monaten. Ist der VW Golf dein Traumauto? Sag ja. Nein, absolut nicht. Ich habe keine Ahnung von Autos, Hauptsache es fährt. Okay. Würdest du sagen, Berndeutsch ist der beste Dialekt, den wir in der Schweiz haben? Also absolut. Berndeutsch hat echt so die geilen Wörter, die man brauchen kann. Haben wir mit dem Adi ein Video zusammen gemacht. Das ist richtig Jacuzzi, wie der Can würde sagen. Iu! Wohnst Beste. du allein? Nein, ich wohne mit meinen Eltern immer noch zusammen. Schon mal ein Video Was? vom Adi disliked? Ja, fast jedes eigentlich. Nein. Oh. Yo! Du hast gerne Brötchen backen. Tatsächlich habe ich, glaube, noch nie selber Brötchen gebacken. Absoluter Skandal. Brötchen aufbacken sehr gerne, aber Brötchen selber backen bin ich, glaube ich, ein bisschen scheisse für. Hast du schon mal ein Avocado mit Ei gegessen? Alter, absolut nicht. Das ist absolut grusig. Keine Frage, oder? Super. Würdest du etwas mit einem Fangirl anfangen? Kommt aufs Fangirl drauf an, keine Ahnung. Oh, shit! Bist du musikalisch? Ich habe das Gefühl, ich bin einigermaßen musikalisch, obwohl ich kein Instrument spielen kann, aber das lässt sich einfach sagen. Findest du Harry Potter cool? Alter, absolut nice. Fantastic Beasts ist jetzt gerade rausgekommen, absolut geiler Film, ja, feiere ich. Was ist dein Lieblingsfilm? Inception ist Ah, das ist einer. eine gute Ja-Nein-Frage. Oh ja, stimmt. Ja! Ja, gut. Wenn du mal Kind hast, kannst du sie bitte Marc und Adrian taufen. Also Adrian finde ich schon. Adrian. Keine Ahnung, ich weiß doch nicht mal, ob ich Kinder will. Nein, wahrscheinlich nicht. Okay. Ja! Jo, was das? Hast du gerne Bananen? Ja. Gut. Gut, easy. Ich glaube, das war es gewesen. Merci auf jeden Fall für alle, die mir Fragen gestellt haben auf Insta und im Community-Tab. Oh fuck, jetzt sollte ich noch jemanden nominieren, gell? Schnell, schnell, schnell! Jo, wer soll ich nominieren? Ich nominiere Raffas Plastic Life, einfach weil sie gerade nebendran im Raum hockt. Dann aber auch der... Wer soll ich noch? Ja, Stefan Büsser ist nominiert worden. Aber es geht nochmal Grüße an ihn. Der Sayan vielleicht? Der Sayan, gute Idee, voll. Und der Sayan, logisch. Gut, in dem Fall, merci mal fürs Schauen, für das ungewöhnliche Video. Nächste Woche kommt wieder eins. Wir haben schon angedeutet, zusammen mit dieser Hackfresse da und der zweiten Hackfresse da. Verlieren beim Future. Und in dem Fall sehen wir uns im nächsten Video. Tschüss! It's up back to follow, and you better believe it. Just take a bite and see that it's gonna be too much to swallow. Ein Klassiker, aufgenommen.